Tausend fleißige Hände regen, helfen sich in munterem Bund und in feurigem Bewegen werden alle Kräfte kund. Meister rührt sich und Geselle in der Freiheit heilgem Schutz. Jeder freut sich seiner Stelle, bietet dem Verächter Trotz. Arbeit ist des Bürgers zierte, Segen ist der Mühe preis, ehrt den König seine Würde, ehret uns der Hände fleiß.